Yo Leute was geht euch herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal heute eine neue Reaction auf den lieben Lian. Es hat jetzt ein bisschen gedauert bis ich die Scheiße hier endlich mal machen kann weil ich die ganze Zeit Probleme damit hatte dass sich die Songs egal welcher Song also nicht nur der Song komplett beschissen auf 8-Bit Basis angehört haben und jetzt habe ich gerade einfach einen Soundtest vom Headset gemacht also die Einstellung ein bisschen geändert und jetzt funktioniert es. Keine Ahnung was das für Scheiße ist dass mir auskriegen sowas passiert um 20 nach 4. Es ist 20 nach 4. Egal jetzt jetzt starben wir durch. So. Gib ihn. Nice round. Ich hab Demons In meinem Herz so wie Meistraut Verlier mich But babe ich wär gern dein Hideout Die Demons In meinem Herz so wie Meistraut Verlier mich Baby ich wär gern dein Hideout Du warst schon so lang kalt Doch ist mein Vorhang fast Jetzt bin ich dir egal und du machst alles was du willst Du isst nur auf deine Freunde denn ich pass hier nicht ins Bild Mein Kopf dreht sich im Kreis wie ein Bayblade Kein Safe Place Ihr Daybreak Kein Plan Ob du verletzt bist Nämlich bitte Nicht dein Ex-Bitch Nämlich bitte Wenn ich da grad Daybreak verstanden hab Äh verstanden hab Dann gönnt euch die Serie die war geil Also mir hat die gefallen Schade dass es keine zweite Staffel kam Wenn ich dein Ex-Bitch Boah für Dribble Shit ich werde zu vergesslich Ja ich weiß Bin ich einfach Dann ich hab Ich hab Demons In meinem Herz so wie Meistraut Verlier mich But babe ich wär gern dein Hideout Demons Wie gesagt Man sich nerviert Sieh In meinem Herz so wie Meistraut Verlier mich Bad baby ich wär gern dein Hideout Demons In meinem Herz so wie Meistraut Verlier mich Baby ich wär gern dein Hideout aber der Beat ist geil Alter, der Beat ist richtig geil ich feier den Beat richtig also der Beat ist geil, es ist halt so ein Emo Rock Type Beat was man dazu sagen aber diese Beats sind da einfach geiler was man halt einfach dazusagen, egal bei wem ich die Dinger höre, die Beats kommen einfach böse sag ich so wie es ist ähm, ja, ey, ganz ehrlich, geiles Ding, auch wenn ich das meiste davon nicht verstehe gut, klar, Blade Blade sagt mir was das sagt mir was ähm, aber ich, wir hören den nochmal und dann gucke ich mal, ob ich da irgendwas raushöre reicht doch och reicht, Bruder ich hab mich gebumst, Bruder wenn jetzt nochmal Werbung kommt äh sagen, Digga so, wir hören nochmal und dann gucke ich mal, ob ich irgendwas raushöre was mir vielleicht was sagt das ist so wie Nights Round, das heißt Nights Round ist irgendein Charakter oder wie? ist das der Kollege hier oh, ihr seht den gar nicht richtig, ne? ist das der hier? aber scheint so in die Yu-Gi-Oh! Richtung zu gehen alleine wegen den Karten, ja? die sehen aus wie Yu-Gi-Oh! Karten egal, wir hören mal weiter verliere mich bad, babe ich wär gern dein High du warst schon so lang kalt doch ist mein Vorhang falsch jetzt bin ich dir egal und du machst alles, was du willst du isst nur auf deine Freunde, denn ich pass hier nicht ins Bild mein Kopf dreht sich im Kreis wie ein Bayblade kein Safe Place, eher Daybreak kein Plan Dayblade äh, Blayblade Safe Place, Daybreak Keine Reimkette auf jeden Fall äh, ja gut, Dayblades kennt man ja eigentlich äh, das ist quasi in Grundschulzeit gewesen für mich so ähm ja gut, Safe Place brauche ich glaube ich nicht zu erwähnen und Daybreak Daybreak äh, ich weiß, dass das nicht auf die Serie bezogen ist aber die Serie war trotzdem geil muss man sagen die Serie war trotzdem geil also, hat mir gefallen ich sag mal so, es ist so ne kleine ja ich sag jetzt mal, so ne kleine Zombie abpflückte aber ein bisschen lustig also, hat so guten Humor, wie ich sag' das ist auf jeden Fall mein ganz gut was? nemm mich bitte nicht naa, na du verletzt bist nemm mich bitte nicht dein Ex-Bitch äh naa nemm mich bitte nicht dein Ex-Bitch ich brauche jibbel, shit ist ja, da zu vergesslich ja, ich weiß, bin ich einfach da ist, hat, ist, hat Demons in meinem Herz so wie mein Trout verlier mich Baby, ich wär gern dein High-Out Demons in meinem Herz so wie mein Trout verlier mich Baby, ich wär gern dein High-Out Demons in meinem Herz so wie mein Trout verlier mich Baby, ich wär gern dein High-Out geiler Song geiler Song ehrlich, geiler Song sowas hab ich einfach mal wieder gebraucht das ist echt ein geiler Song so kann man noch nix gegen sagen ähm, sehr geil gemacht äh, ich bin mal geschwommen, was dann noch so kommt jetzt die Days und Weeks ähm, ja aber geiles Ding Leute, wenn's euch gefallen hat lasst sehr gerne ein Like und ein Abon schaut in die Videobeschreibung da ist alles verlinkt genauso wie der Song und dann würde ich sagen haut rein bis zum nächsten Mal bis denn Tschüssikowski bis zum nächsten Mal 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 bis zum nächsten Mal